Mein Bett, womit ich schlafe? Auf dem Bett ist es mein Bett. Auf dem Bett möchte er mal schlafen. Aber ich sage, nein, den liefsten Hotel muss man zahlen. Einmal die Weltraten, nein, es noch lange nicht ist. Aber der Begner, er hat sie in Luxus vor, ich dachte. Ich muss noch mal wieder ins Regen.